Für was ein Bier öffnen? Scheiß Rotzange, weißt du, was ich meine? Ansetzen, drüllen, und die Decke ist offen, weißt du, was ich meine? Prost, Prosit, Messi. Der Sicher ist sich sicher, es ist der sicher. Ciao zusammen, Gieli und Mädchens. Es ist der sicher, über die Festtage letztes Jahr, da habe ich mich schon ab und zu schon manchmal einmal gefragt. Bin ich da eigentlich das Risiko oder nebenwirkend? Weisst du, wie ich meine? Auch hier und da das eine wäre zur anderen das andere, da bin ich mir nicht total sicher. Genau so, wie es zweifelsohne der eine und andere meint, Zürich ist eingebildet. Hey, aber hey, die Stadt, die gibt's denn wirklich, Gil? So, das ist nicht sicher. Das ist sicher. Genau so, wie es auch sicher ist, dass man mit einem leeren Kopf nickst, es auch der schon gern leichter fällt. Ah ja. Schau, da ist es schön formuliert. Gott mit dir, du Land der Bauern, jetzt wird der Brand gelöscht, Salve und Prosit. Wir sehen uns dann bald wieder. So viel ist sicher. Salü. Und weisst, aber der sicher ist, dass dieses Bier zuverlässig der Kehlbrand bekämpft und das schnell, zuverlässig und wirksam. So einen wie der, den gibt's nur einmal. Ja eben, der Brandlöscher, gell? Ha.